Guten Tag, was hätten Sie gerne? Einmal ficken, aber hart. Ein McChicken mit Salat. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Heute ziehen wir uns ein paar witzige Google-Bewertungen vom McDonald's an. Bevor wir mit dem aber anfangen, abonniert doch den YouTube-Kanal, dann erreiche ich irgendwann einmal auch die 10.000 Abonnenten und nebendran die Glocke aktivieren, das wäre sehr, sehr nice. So, ich habe noch mehr nervige YouTuber-Infos, aber auf jeden Fall habe ich einen zweiten Kanal gemacht, der nennt sich Mae LOL. Mache ich vor allem Livestream-Highlights, aber auch andere Sachen, wie zum Beispiel Vlogs mit dem Mark Galaxy. Divigiano. Oui, Monsieur. Könnt auf jeden Fall auschecken, ist unten in der Videobeschreibung. Und dann ist noch am 14. September das Fan-Treffen. Da kommt jetzt hier der Flyer irgendwo. Und das wäre geil, wenn ihr mit am Start wäret. Wäre sehr, sehr nice. Also ja, es würde mich wirklich freuen, wieder am Start zu sein. Fertig mit dem nervigen YouTuber-Geschnurr. Jetzt kommen wir zu den witzigen Google McDonalds Bewertungen. Die allermeisten Leute von uns, die wissen, im McDonalds, da ist nicht die allerhöchste Qualität vom Essen. Aber es ist uns scheißegal. Aber da gibt es Leute, die erwarten ein nices 5-Sterne-Menü. Aber ja, was soll ich sagen? Es gibt es leider nicht. Und genau das sind die Leute, die eine Google-Bewertung machen. Ich meine, wer macht die eigentlich? Wer macht Google-Bewertungen? Hä? Der erste Kommentar ist schon mal absolut legendär und zwar kommt er vom Sven. Er gibt natürlich einen Stern und da ist sein Kommentar noch interessant. Für Kinder okay. Hä? Du tust deinen Kindern ein Ein-Sterne-Restaurant. Für sie ist es okay. Für dir, du isst das nicht. Aber deinen Kindern, auf sie ist geschissen, oder? Der Dominik, der kennt gar kein Pardon. Und zwar natürlich auch mit einem Stern am Start. Und zwar, wieso habt ihr Husos nicht schon am Morgen am 8 Uhr offen? Wir wollen Chicken Nuggets essen am einem Koyum. Dominik, ich weiß nicht, aber am Morgen am 8 Uhr, da läuft der Ofen noch nicht. Nein, bitte. Bitte nicht. Nein! Beim nächsten Kommentar, da habe ich die Welt nicht mehr verstanden. Und zwar natürlich ein Stern nochmal. Bestelle 6 süß-saure Soßen und bekomme 6 Chicken Nuggets. 6 Nuggets? Hä? Die sind doch viel mehr wert als deine 6 süß-saure Soßen. Wieso? Wieso stört dir das? Isst du nur 6 süß-saure Soßen so mit dem Finger so? So isst man Sauce, oder? Kennt ihr so die gewissen Leute, die in der Stadt immer im McDonald's sind und nicht HB-Hänger, sondern McDonald's-Hänger? Meistens so Jugendliche mit Titolo-Umhängeband oder so. Genau das ist der nächste Kommentar und zwar von der Frau Müller. Ein Stern. Schlecht. Wir kriegen kein WC-Code auf der Quittung. Ja, sorry. Wenn du immer hier bist, ja, gang doch mal heim auf das WC. Daheim hat so das WC. Daheim hat so das WC, oder? Ältere Personen und Smartphones, das ist nochmal ein ganz anderes Thema, da könnte man nochmal ein Video darüber machen. Aber bei der nächsten Bewertung von der Inge, ein Stern, schreibt sie, war gar nicht da. Verstehe ich? Auf dem Handy ist angezeigt gekommen, auf dem Handy ist angezeigt gekommen, wie ist das gewesen? Bin auch nicht da gewesen, ein Stern. Bei der Frau Fuchs hat es leider auch nur für einen Stern gelangt. Und zwar, weil sie hat keine Serviette bekommen. Oder? Ja, also wenn ich in ein Restaurant gehe und keine Serviette bekomme, dann ist es bei mir schon hier, ohne Tür, komplett scheiße. Und in dem Sinne, meine Damen und Herren, wäre es das also schon mit dem Video. Abonniert doch den Kanal, würde mich sehr, sehr freuen. Liket das Video unbedingt, aktiviert die Glocke und checkt meinen zweiten Kanal MyLOL aus, würde mich sehr, sehr freuen. Da ich keinen Supporter Creator Code habe, bewerbe ich den hier jetzt nicht und das Video ist in dem Sinn eigentlich fertig.